Ciao zusammen, ich bin der Andi vom Kanal I'm Andi Brunner. Meine Geschichte hat angefangen vor knapp 10 Jahren, als ich zurückgekommen bin von einer Weltreise und ich gemerkt habe, dass ich mich unbedingt selbstständig machen möchte. Damals war es noch mehr im Webdesign-Bereich, wo ich gedacht habe, dass ich mal Fuß fasse. Aber während der Ausbildung habe ich dann gemerkt, dass Videografie und Fotografie mich viel mehr interessiert. Meine grösste Herausforderung war sicher gewesen, fast mit 40 noch mich selbstständig zu machen. Ich habe zwar, seit ich etwa 34 war, immer so ein bisschen Teilzeit geschafft und nebenbei das verfolgt. Aber irgendwie habe ich den Absprung nie so richtig getraut zu machen und erst nachher mit 39, also jetzt eigentlich, sprich dieses Jahr, habe ich nachher komplett gewechselt und habe mich selbstständig gemacht. Und ich muss sagen, es ist definitiv die beste Entscheidung gewesen, die ich fällen konnte, und ich würde es auch jedem anderen empfehlen. Mein Tipp für andere ist ganz sicher, egal um was es eigentlich geht, wartet nicht, bis irgendjemand zu euch kommt, sondern macht. Ich habe mit kleinen Musikvideos angefangen und es hat mich bis zum Gurtenfestival Aftermovie letztes Jahr geführt und ich denke, wenn man genug lang dranbleibt, dann kann man das sehr gut erreichen. Wenn auch du noch mehr Inspirationen suchst, dann folg doch im Kanal Storyflow und schreib deine eigene Geschichte.